Im heutigen Coffee Break geht es um die wohl beliebteste Anlageklasse, um Aktien. Mein Name ist Felix Niederer, ich bin CEO und Gründer von TrueWealth. Alle börsenkotierten Unternehmen zusammen sind etwa 110 Billionen Dollar wert. Das ist ein bisschen mehr als die weltweite Wirtschaftsleistung vom gesamten Jahr. Was sind Aktien? Aktien sind Eigentum am Eigenkapital von Unternehmen. Wenn eine AG Aktienkapital ausgibt, beschafft sie sich am Kapitalmarkt Eigenkapital. Aktien von börsenkotierten Unternehmen werden an der Börse gehandelt. Das gilt aber nur für einen kleinen Teil der AGs. Börsenkotierung macht nur für grössere Unternehmen Sinn. Mit dem Aktienbesitz wird man zum Miteigentümer von einer AG und erwirbt damit bestimmte Rechte. Die wichtigsten Rechte sind Stimmrecht an der Generalversammlung und dein Anteil an der Dividende. Über Dividenden partizipierst du am Erfolg des Unternehmens, aber natürlich auch über Kurssteigerungen der Aktie selber. Man unterscheidet verschiedene Arten von Aktien: Stammaktien und Vorzugsaktien. Stammaktien sind die regulären Aktien. Vorzugsaktien sind meistens stimmrechtslos, haben dafür aber oft einen bevorzugten oder einen höheren Anspruch auf Dividendenzahlungen. Man unterscheidet auch zwischen Inhaberaktien und Namensaktien. Inhaberaktien gehören dem jeweiligen Inhaber. Früher waren Inhaberaktien auch auf Papier und wer das Papier daheim hatte, der war Inhaber. Heutzutage führen Verwahrstellen elektronisch Buch über Inhaberaktien, vor allem bei börsenkotierten Unternehmen. Bei Namensaktien führt die AG selber Buch über die Eigentümer der Aktien. Und beim Handwechsel, also wenn du deine Aktien jemand anders verkaufst, muss das Aktionärsregister angepasst werden. Und bei vinkulierten Namensaktien braucht es auch Zustimmung von der AG für den Verkauf. Der Preis von einer Aktie, die der Börse kotiert ist, nennt man auch Aktienkurs. Theoretisch ist der Aktienkurs nichts anderes als die Summe von allen zukünftigen Dividenden, abdiskontiert auf heute. Was heisst abdiskontiert? 100 Franken vielleicht sind weniger wert als 100 Franken auf sicher. Und 100 Franken in einem Jahr sind auch weniger wert als 100 Franken jetzt. Und je höher die Zinsen sind, desto stärker ist der Effekt vom Abdiskontieren. Und das erklärt auch, warum Aktienmärkte ein bisschen fallen, wenn die Nationalbanken ihre Zinsen erhöhen. Und das Umgekehrte passiert bei Zinssenkungen. Du erinnerst dich vielleicht an die Zeiten der Negativzinsen, wo auch die Börse nach oben getrieben haben. So viel zu der Theorie. In der Praxis ergibt sich der Aktienkurs durch Angebot und Nachfrage. Im Aktienkurs spiegelt sich also die Erwartungen von allen Marktteilnehmern über den Unternehmenserfolg wider. Aber auch, als wie attraktiv sie das anschauen im Vergleich zu allen anderen Anlagemöglichkeiten. Bevor man den Kurs von verschiedenen Aktien vergleichen will, muss man wissen, Aktien sind ganz unterschiedlich gestückelt. Eine Aktie kostet vielleicht 2 Franken und eine andere Aktie 2000 Franken. Das sagt nichts daraus über, welche besser oder welche schlechter ist. Um Aktien untereinander vergleichbar zu machen, setzen Aktienanalysten oft den Kurs ins Verhältnis zum nächsten Unternehmensgewinn oder zum nächsten geschätzten Unternehmensgewinn. Man nennt das auch KGV oder Kursgewinnverhältnis. KGV sind natürlich branchenabhängig und sind typischerweise zwischen 15 und 25. Und je höher das KGV, desto mehr zahlst du für den nächsten Jahresgewinn. Was spricht für Investitionen in Aktien? Langfristiges Wachstum. Über längere Zeiträume betrachtet haben Aktien höhere Renditen erwirtschaftet als sichere Anlageklassen wie Obligationen oder Geld auf dem Bankkonto. Aktien sind zwar volatil, das heisst, sie schwanken an Wert, aber dafür haben sie auch eine höhere Risikoprämie. Die Rendite von Aktien hat 2 Quellen. Einerseits der Ertrag aus Dividendenausschüttungen. Ein Dividendenertrag von 2% ist nicht untypisch für viele Aktien. Aber die meisten Unternehmen schütten nicht den ganzen Gewinn aus, sondern behalten einen Teil ein und investieren das Geld in eigene Projekte. Und wenn die Projekte erfolgreich sind, dann steigert das den Wert des Unternehmens und mit dem geht auch der Aktienkurs auf. Aktien sind aber auch attraktiv als Inflationsschutz. Aktien haben sich in der Vergangenheit immer wieder als effektiver Inflationsschutz erwiesen. Warum? Unternehmen können ihre Preise relativ einfach anpassen, vor allem wenn es andere auch machen. Und das bietet dir als Aktionärin, als Aktionär einen gewissen Inflationsschutz. Ein weiterer Vorteil von börsenkotierten Aktien ist ihre Liquidität. Das heisst, du kannst sie jederzeit relativ einfach auch wieder zu Geld machen. Als Faustregel gilt, je grösser die Marktkapitalisierung des Unternehmens, desto grösser und besser ihre Liquidität.
Aktieninvestitionen sind auch mit Risiken verbunden. Standardmaß für Wertschwankungen heisst Volatilität. Und Volatilität kann lange Zeit tief sein und dann plötzlich anschwellen und hoch werden. Und wenn die Volatilität hoch ist, dann schwanken praktisch alle Aktien recht stark auf und ab. Aber ein einzelnes Unternehmen kann auch scheitern. Wenn du alles dein Geld in eine einzelne Aktie oder in wenige Aktien investierst, kannst du alles verlieren. Aus diesem Grund ist es besser, in einen breit diversifizierten Korb von Aktien zu investieren. Mit dem bringst du zwar das Risiko nicht auf Null, aber du reduzierst es doch wesentlich. Als Faustregel kann man sagen, ein Aktienportfolio ist gut diversifiziert, wenn es auf 25 oder mehr verschiedene Aktien verteilt ist und wenn die Aktien in unterschiedlichen Regionen und in unterschiedlichen Industrien liegen. Noch einfacher geht es mit ETF. Für fast jeden Aktienmarkt gibt es ausgezeichnete ETF und viele von denen sind sehr gut diversifiziert und sehr kosteneffizient. Darum setzen wir bei TrueWealth Aktien mit ETF um. Investierst du in Aktien und wie minimierst du das Risiko? Hinterlasse mir einen Kommentar oder schreib mir auf felix@truewealth.ch. Und mit dem bis zum nächsten Mal.